Meine Lieben, es gibt ganz, ganz viele Anschriften für eine Setlist von einer Firmenfeier. Und die gibt's heute von einer Weihnachtsfeier vom 14.12., glaube ich. Viel Spaß! Es war der 15.12., sehe ich gerade. Also, schau mal drauf. Wie immer habe ich mit Blurred Lines begonnen und habe da einen Soundcheck gemacht mit Blurred Lines. Dilemma spiele ich jetzt nicht ab, weil der ist hoch. Irgendwie vergesse ich immer was. Natürlich, wenn ihr die Setlist haben wollt, schreibt mir über meine Homepage. Nicht über Instagram, nicht über Facebook, über meine Homepage. Einfach aus Kontaktformular das Kontaktformular ausfüllen. Ihr müsst keine Location, einfach xxxxxx, euer Name und ich will die Setlist der Weihnachtsfeier. Danke! You Make Me Wanna kennt ihr, denke ich mal. Ein alter 90er R&B-Klassiker auch. Yes, okay, und dann ging es weiter zu Big Poppa. Wie ich die gebeatmixt habe, weiß ich nicht mehr. Auf jeden Fall ist es kein Problem. Ich sehe gerade, das eine ist bei ca. 80 und der andere Song ist bei 85 G-Moll, A-Moll, also passt harmonisch auch einigermaßen. Big Poppa kennt er auch. Im Übrigen, die Party hat da noch nicht gestartet. Es ist einfach, die Leute kommen rein. Wir haben auch erst 20.19 Uhr. Also gerade, es war eine Consulting-Firma, Rechtsberatung, es waren über 1000 Gäste. Bis da so eine Party ins Rollen kommt, dauert es. Also um 20 Uhr geht da noch relativ wenig. Deshalb auch solche Sachen wie Killing Me Softly, Neues von Karl S. Zucker ist Gift. So schaut's mal aus. If I Rule the World, Hypnotized Juicy, Return of the Mac, My Lovin', also alte Klassiker, ein paar neue mit drin, Justin Timberlake, Senorita Bootylicious von Beyoncé, wie hieß das Trio von der Beyoncé? Work, Trick Me, Getting Chicken, My Brain. Und jetzt müsst's gleich losgehen. Also dann kam die Verantwortliche, meinte, der Vorstand will was sagen, danach brauchen wir einen Kracher. Und ich bin großer Fan, weil er eben so fulminant ist, der Song. Also kann man sofort sauber reingehen. Sugar. Falsch, jetzt hier. In einem Remix. Ich spiele eigentlich immer diesen Remix, ich spiele nicht nie oder selten die normale Version von Sugar. Sorry. Der baut sich echt schön auf. She got cherry lips, angel eyes. She knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't. She's so domestic on the color lines. So far from typical, but take my advice. Und so weiter. Ich habe die Funktion noch nicht ganz raus, wie ich hier Stop und Play machen kann mit den beiden Decks. Das ist neu von Serato, falls ihr euch fragt, was ich gerade für Kack mache hier. Mit Decks ist das was anderes. Und auch hier Gebietmix wahrscheinlich müsste super funktionieren. A-Moll, B-Moll, läuft. Dann ging es weiter zu You Don't Know Me. Schon ein bisschen schwieriger mit dem Beatmix, weil eben A-Moll, hier muss man irgendwo den Bass raus tun. You Don't Know Me kennt er auch. So ein typischer Charts-House-Track hier. Save Interpret, Kongs, This Girl, Done Bad Ideas. Wurde das Ganze ein bisschen flacher, weil es eben auch noch zu früh ist, 21.34 Uhr. Wenn das Publikum sehr jung ist und so ein Consulting-Ding, bis die alle gegessen haben, 20 Uhr waren sie erst geladen, habe ich das Ganze wieder zurückgefahren ein bisschen. Be Mine, Offenbach, Hot to Touch. Und dann war es, Hot to Touch hat einen sauberen Schluss. Genau, und dann wahrscheinlich irgendein Echo drauf oder was Vergleichbares. Und dann sofort gleich mit Who's That Girl rein. Yeah.
Where is the Love ist ein alter Bekannter. Wer mich verfolgt, weiß, dass ich den Song sehr oft spiele. Single Ladies kommt eigentlich immer ganz cool am Anfang. Swaller, Thrift Shop, Candy Shop. Es kommt wieder ein neues Video mit Louis, mit Thrift Shop und Candy Shop, glaube ich. Muss ich mal nachgucken, ob ich das so geschnitten habe. Talk Dirty kennt man, Get Busy, Crazy in Love, Hot Stepper, Cold Rock a Party, kennt ihr die noch? Ist eine Sample von Upside Down von Diana Ross. Ich finde ihn insgesamt ein bisschen zu langsam, aber trotzdem sensationeller Track. Das Schöne an solchen Weihnachtsfeiern ist ja, dass sie beginnen sehr, sehr früh. Also um 21 Uhr spielt man da schon oder 21.30 Uhr. Und sie gehen bis 3, 4, 5. Das heißt, man kann da am Anfang wirklich cool ausprobieren. So ein so Cold Rock Party würde ich 12, 1 nicht mehr reinhauen. Aber mal so um 10:15 Uhr. Um zu gucken, wie sie reagieren, kann das schon funktionieren. Ne? Und ich glaube, es hat auch funktioniert. Geiler Song auf jeden Fall. Dickes B, Seed, Mundia, Topaké. Wer mich kennt, weiß, ich spiele das Ding sehr oft. Dann ein bisschen auf Charts. Waren ja auch Ältere da. Bei so einer Consulting-Firma sind natürlich auch 50-plus Leute da. Shape of You, Wild Thoughts. Despacito, Can't Stop the Feeling. Übrigens so ein Hochzeitsopener von mir. Can't Stop the Feeling mit I Wanna Dance with Somebody von Whitney Houston. Dann wieder Blurred Lines. Ich weiß nicht, wieso wir da zweimal stehen. Don't Stop Till You Get Enough. Don't Stop Till You Get Enough. Schieße ich ab, wenn der Rap kommt von Blurred Lines. Kennt ihr Don't Stop Till You Get Enough? So geil. Uptown Funk auf Ding passt hervorragend. Wenn dann Uptown Funk, ja, Uptown Funk kann man mit Ding perfekt anfangen. Empire State of Mind, habe ich anscheinend Ding komplett ausgespielt. Tearing Up My Heart, ja, ohne Worte, aber kommt gut. Dann wieder auf Charts, Kachi, You Don't Know Me, Ain't Nobody Remix. Der ist ein bisschen cooler, finde ich, als das Original von Felix Jen. Felix Jen war übrigens bei Lanz die Tage. Sehr, sehr sympathischer Typ, war begeistert. Also Ain't Nobody. Bisschen klubbiger. Cola kennt ihr wahrscheinlich auch, oder? Sehr geil. Liquid Spirit im Clapton Remix. Sind alles alte Bekannte. Den spiele ich viel schneller. Ich finde, der funktioniert auf 121 nicht. Der muss im Club auf 126 bis 128 laufen. Geht das? Ha, geil. Da muss der Song hin. Aber so geil. Yes, All Night Long, Part of Stella. Rider Low ist finde ich, echt ein Smasher. Definitiv. Alte Bekannte wieder, alte Bekannte, Deutsch. Hollaback Girl habe ich auch erst vor kurzem so wirklich für mich entdeckt. Hat mich auch noch nie enttäuscht, das Ding. Im Vergleich zu 24K Magic, ich finde den Song so geil, aber irgendwie macht er öfters die Tanzfläche leer. Ich kann es nicht erklären, wieso. Apache liebe ich den Anfang. Und zwar das hier. Kennt man, alter Hip-Hop-Klassiker. Und wenn dann der Typ zum Rappen anfängt, gehe ich sofort mit die Strophe von Ice Ice Baby rein.
Und wie schon gesagt, wenn ihr euch für irgendwelche Übergänge interessiert, die ich da gemacht habe oder vielleicht auch nicht gemacht habe, weil ich gedroppt habe, schreibt mir einfach. Schreibt, ey, der Übergang, wie du das gemacht hast, wäre echt cool. Und wenn ihr diese Playlist haben wollt, schreibt mir bitte nicht über Instagram und schreibt mir bitte auch nicht über Facebook, sondern schreibt mir über meine Homepage. Wird unten eingeblendet. So, Baby Got Back, Push It, Get Low, ich bin von Push It auf Get Low. Da muss es was gegeben haben, irgendeine Ansprache oder so, weil normalerweise geht man von Push It nicht auf Get Low. Be Faithful, geiler Song. Yes, next episode, Dr. Dre, Jein, Fettes Brot, Butterfly von Crazy Town. Übrigens war der DJ von Crazy Town, DJ AM, einer der geilsten DJs, die jemals gelebt haben, leider gestorben, sehr, sehr tragisch das Ganze. Checkt mal DJ AM hier auf YouTube, gibt es echt coole Videos, unfassbar geiler DJ. Auf M-Bop ist dieselbe Dekade, auf hier Klassiker. Kommt man nicht drum rum. Disco Party Sahne wird sich oft gewünscht. Ich vergesse es bei jeder Party, aber bei 80% aller Feiern kommt jemand und sagt, ey, Disco Party Sahne muss jetzt laufen. Niggas in Paris, Crank That Soldier But Without Me, Eminem. Der Chef, der Vorstand der Firma steht unfassbar auf Eminem und meinte eigentlich, ich sollte Lose Yourself spielen. Ich habe es mit Without Me verwechselt oder umgekehrt. Weiß ich nicht mehr. Wer es verwechselt hat, auf jeden Fall musste ich dann beide hintereinander spielen. Aber ich finde es geil. Alles neu, Peter Fox, Ken Hodas, Macklemore, übrigens auf Tour dieses Jahr. Sex on Fire, Can't Stop, Free From Desire. Das sind so Party-Smasher hier. Never forget, wieso der da drin war. Wahrscheinlich irgendein so ein Wunsch von irgendjemandem, der was zu sagen hat. When Love Takes Over, es wollte unbedingt jemand alte Getter-Klassiker und die haben das Ding echt gefeiert und da haben wir gedacht, okay, dann haust du Party Rock Anthem raus, ist ja dieselbe Zeit, wo das Ganze bekannt wurde. Dann Animals, Tsunami, wenn eine fette Anlage dasteht, ich finde, es funktioniert nur mit einer fetten Anlage, dann sind die Dinger echt mördergeil. I Got Five On It, das ist lauter Drops hier, Black or White ist ein Drop und dann Freestyler wieder ein Drop. Was ist Black and Yellow? Wie schnell ist das? Ja, könnte sein, dass ich das vielleicht gebeten mixed habe. Don't Stop Me Now, Don't Stop Believing. Ich hätte nicht gedacht, dass die auf All the Small Things so ausflippen. Also wirklich, die haben das Ding in einer Kaffee-Reitschule war das in München. Das Ding zerlegt darauf. Nächste Mitsing-Klassiker, Wonderwall. Party Up, DMX, Hot in Here, Nelly, Türlich, Türlich. In der normalen im Radio-Edit von, wie heißt der? Wisst ihr, schreibt es in die Kommentare. Pump Up Medley, ohne mein Team, kommt irgendwie auch immer cool. Was du lieber nennst, spiele ich relativ selten, aber eigentlich auch ein geiler Film. Geiler Film, genau. Geiler Track. 500 Miles, ja, Partyrunde, boah. Genau mein Ding. Barbie Girl, we're going to Ibiza. Get Down, Backstreet Boys, oder? Ja, yeah, you're the one for me. Astronaut, Burani, Love Me Again. Ihr merkt, es wird immer später. Volare funktioniert, ich habe es irgendwann schon mal erwähnt. Ich glaube, das ist der generationenübergreifendste Song aller Zeiten. So What von Pink. Bin ich nicht der größte Fan. Hula Paloo, Ankommst. Wir waren halt in München. Da funktioniert sowas. Ohne dich, Münchner Freiheit, die Wiesengänger wissen Bescheid. Dilemma, Family Affair, Dre, finde ich immer cool. Und da, glaube ich, sind wir schon so ein bisschen schmeiß. Nee, das Problem war folgendes. Der eine kam, wir machen um drei Schluss, dann kam der nächste, wir verlängern. Dann kam der nächste wieder, ey, du musst den Schluss machen, dann kam der nächste, wir verlängern. Das Problem ist, dass zu viele Leute was zu sagen hatten und das ist relativ schwierig. Und der Chef der Band, der Chef der Firma, unfassbarer Partyhengst ist. Und somit ging es wieder runter und dann musst du wieder Gas geben. Ging es wieder runter, musst wieder Gas geben. Aber ich finde, ich habe geil aufgehört und zwar mit dir und Esperanzo. Welch geile Songs. Yes, diese Playlist. Geht's wieder mit Blödlein los.
Diese Playlist könnt ihr wie immer über meine Homepage anfordern. Ich hoffe, ich konnte euch damit helfen. Viel Spaß und schönen Abend. Ciao.